Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen da aussen geht's gut. Wir befinden uns momentan gerade in Biarritz, der heftigen Surf City. Und wir sind echt aufgewacht mit einer riesen fetten View aufs Meer. Für Gianluca ist heute ein ganz, ganz wichtiger Tag. Er sticht heute sein erstes Tattoo von seinem Leben. Wir begleiten jetzt den jungen Berner zu seinem ersten Tattoo. What do you say if it hurts too much? Stopp, aufhören. Der junge Berner betritt den Tätowierladen Rosemary. Immer noch null nervös, jetzt wo du das Geräusch hörst im Hintergrund. Keine Ahnung, über so Sachen mache ich mir aber noch Gedanken. Und dann bin ich dort und dann spüre ich es dort. Yeah, what up, Detroit? No, oui. This also? Yes. Ah non. Yeah. You shit on these niggas two times, Dr. Dre? Oh, Stopp, aufhören. This is special right here. Toast to the book. Nicht an die Sonne und nicht ins Wasser. Gehst du jetzt echt surfen, Gianni? heute? Safe gar nicht so sehr. Bro, you're dripping! Oh, thank you. Ja, aber wenn ich jetzt mit Panzertape zubinde. Geht schon. Das geht. Panzertape, Junge. Ja. Weißt du, das alles wegrupft? Ja, wo denn? Du hast das Robidog über das Tattoo, nicht durch das. Also Robidog. Ja. Ja. Okay, wir sind gespannt, nämlich. Gianni, was hast du jetzt da um dein Ärmchen da? Okay. So, du Huren Zahnbirne, was kochst? Chili Johnny is on the way, würde ich sagen. 1,80 € und 840 Gramm Value. Freuen wir uns drauf, oder? Menü 1 ist fertig. Ja. Passstrasse. Wir haben immer noch Hunger. Alter. Eine gute Idee. Über das Tattoo, nicht durch das. Also Robidog. Ja. Ja. Mit dem Huren Panzertape, das stellt mir wirklich das Blut an. Stopp, aufhören. So, das Vanlife geht weiter. Es wird viel gesurft. Aber es gibt leider keine Aufnahmen vom Surfen. Warum es keine Surfaufnahmen wird geben, ist, weil der schlaue Gianluca sich heute das Tattoo hat lassen stechen. Also du kannst wegen einem Surf-Tattoo nicht mehr surfen. Digga, was? Mein Münz loswerden? Ja, das ist auch kein Cash dabei. Ja, du bist ja schon ein verdammter Pylon. Ja, immer das ist noch. schon da oben. Ja, nein, jetzt alles das ist schon einfach. Also gehen wir auf den Schuh. Ja, wir halten schon rein. Wir sammeln hier ein Münz zusammen. Haben genau 10 Franken und 10 Cent. 10 Franken und 10 Cent. Gymnasium. Und es kostet 10 Franken für zwei Leute. Und er tut den verdammten Pylonen. Ja, es ist echt das da hier runter. Projekt Geld rausholen. Vous avez combien? 9 Euro, non 10 Euro. Mais maintenant, quelque chose est dans l'escalier. Gymnasium. Das darf nicht weiter runter, das darf nicht weiter runter. Je sais pas, je vais vous faire passer comme des enfants. Hat er gesagt? Oui, si c'est possible. Wir können aufs Kind rein. So, wir sind jetzt auf dem Leuchtturm angekommen. Hier in Gianluca. Es ist wirklich wunderschön, wunderschön. Es ist wieder rückwärts gegangen rein hier. Kann schnell so. Nein. Was machen wir jetzt, Tim? Fotoshooting. Nur mal so gerade ausschauen oder zusammenrücken. Tim, besser Fotograf, ne? Also dann erzählen wir am Gianni einen Witz, dass er mal lachen auf seinen Porträts. Gestern war mein Schwanz im Guinness-Buch der Weltrekorde gewesen. Ja, voll. Und dann ist dann aber schon die Frau von der Bibliothek gekommen und hat gesagt, jetzt musst du ihn wieder rausnehmen. Ja, nein, ist der schon wieder draussen gewesen. Das ist schon ein Verrecken, Alter. Lauf mal so ein bisschen links und rechts. So, meine Damen und Herren, jetzt kumpen wir hier von diesem Mäuerchen runter, ganz brav. Der Tim macht ein Foto von mir. So ein Flagsrohr hat auch noch nie in der Hand gehabt, ja? Wie bin ich hierher gekommen? Freunde des Sonnensystems, nach einer Woche Frankreich wird jetzt hier das Geheimnis gelüftet von dem Tattoo, dieser Linie, die wir vor einer Woche montiert haben. Man sieht zudem auch noch, wie braun man wirklich ist geworden. Ah! Stopp, aufhören. Alter! Sie sind in einem Zug ab, bitte. So, ah! Das ist so rappig. So. Ah! Ah! Gratis Tattoo EFZ. Das ist fresh, Bro. Das ist fresh. Du, was machst du da so am griffigen Morgen? So, mit Salatbesteck wirklich durch den Zaun durchschieben. Yes!